Drei mega leckere Alternativen für deinen Cola Rum. Rum & Cola, eines der beliebtesten Getränke am Partytisch. Aber muss es immer Cola sein? Deshalb gebe ich dir drei Alternativen, die Rum so richtig rocken. Nummer 1, Zitronenlimonade. Rum und tropische Früchte lieben sich, warum machst du hier schon alles richtig. Schmeckt unglaublich frisch. Nummer 2, Tonic. Diese Bitterlimonade glänzt vor allem mit blankem Rum und gibt ihm den extra Pfiff. Nummer 3, Jitterbier. Keine Angst, mit Bier hat das nichts zu tun. Ist eine richtig scharfe Ingwerdlimonade. Hot am Gaumen, hot im Rum.